Also Pflanze gegen Stein, mal klar, Absorber, oder? Direkt. Ja, willkommen miteinander zurück zu Pokémon Let's Go. Und zwar habe ich letzte etwas gemerkt. Mein Paras entwickelt sich erst bei 24 und der Begriff Parasek, ich habe immer gesagt, Parasek, Parasek, bei den anderen Dingen. Das ist seine Weiterentwicklung, ihr Name. Ich habe es voll vergessen. Ich habe gedacht, ich sage es falsch und so, aber Parasek ist der Name, den er weiterentwickelt. Und zwar jetzt gehen wir zur Route 25, wo wir ja letzte haben wollen weitergehen, aber zuerst mal, oder, den Quellorden haben wollen bekommen. Wir haben jetzt den Quellorden und Steinorden, was auch immer, Felsorden, oder? Bevor wir da weitermachen. Und jetzt wären wir eigentlich so weit, um da weiterzumachen. Ich werde jetzt auf meinem Weg, was ich ja letztens gesagt habe, mache ich nicht. Das war eigentlich ein grosser Fehler gewesen. Ich hätte einen Kleinstein mitnehmen und bis er sich weiterentwickelt hat, wirklich drin lassen. Pikachu nehme ich raus. Glumanda wieder reinnehmen, weil, wie gesagt, ich habe Glumanda nur rausgenommen, weil wir gegen Wasser-Pokémon gekämpft haben. Wer haben wir sonst noch? Wer haben wir sonst noch zum Abdingseln? Ibitak ist jetzt voll, sowieso. Evoli, habe ich gesagt, möchte ich nicht unbedingt mitnehmen, aber sobald Paras sich entwickelt, würde ich wahrscheinlich wieder Ibitak reinnehmen. Oder Nidoran vielleicht. Das sind echt so die Pokémons, die ich weiter leveln. Okay, gut, ich glaube, das wär soweit. Ah ja, wir haben neue TM bekommen. Und ich nehme es jetzt Wunder, welche Pokémon, die ich dabei habe gerade, das kann erlernen, weil es ist ein Wasserding, Wasserattacke. Siedewasser, niemand, okay. Obwohl, weißt, ja, okay, ich habe kein Wasser-Pokémon. Ich habe kein, das ist einfach normal. Den würde ich am Glumanda geben. Weil Heuler brauchen wir nicht. Heuler brauchen wir nicht. Jetzt, Frage ist, was Kleinstein noch hat. Ich bin jetzt wunder. Geduld. Einiger. Es macht einiger. Info, Info. Und Geduld. Oh, okay. Na, einiger. Einigler, was auch immer. Ja, Ding lassen wir drin. Also. Du hast mal zwei Runden, du hast mal ganz Attacke und mit einem Schlag hast du ihn dann. Tauboga, nein, der hat seine Attacken. Ich habe von dem, glaube ich, sogar Kopfnuss extra weggenommen. Gut. Hey, ich habe kein Pokémon mehr verfolgt. Glumanda. Obwohl ich eigentlich eher Bisaknosp gerne dabei hätte, aber Glumanda ist halt einfach übelst geil. Ich kann mich noch erinnern, glaube, wo ich Pokémon Gelb gesehen habe, weil das Game ist ja eigentlich ein bisschen auf Pokémon Gelb basiert und du Pikachu hinten dran hast, ich kann mich erinnern, habe mir immer gesagt, ja, aber wieso hat es kein Ding, oder? Wieso hat es kein halt Glumanda, Shigi und wie das auch, oder? Hat mich voll Wunder genommen. Das hätte jetzt sollen bei Blau, Rot auch machen, oder? Das wäre noch lustig gewesen. Wäre noch interessant gewesen, meine ich. So, Paras. Ratsfurie. Ist das kein Super Saiyan Max? Verfehlt. Was? Wie hast du das können verfehlen? Komm, hör auf. Was? Okay. Oh. Wieso ist das so effektiv? Ich hätte nicht erwartet, dass Flug. Ist Flug gegen Pflanzen gut? Ich habe das gar nicht gewusst. Also dort kann der Ding schneiden wir mal mit ein paar Pokémons fangen. Drei Himbeeren, gut. Gehen wir Route 25 weiter. Okay, was sind die denn? Ah, verdammt. Kapsel X Spezial verteilt. Okay. Höre zum ersten Mal. Ja, gegen den müssen wir kämpfen. Ja, Paras tut sich gerade langsam. Ah ja, Fang-Kombos. Genau, fast vergessen. Fang-Kombos geben auch recht viel EP. Also wenn du von einem Pokémon irgendwie 20 Paar Ding geholt hast. Also Pflanze gegen Stein, mal klar, Absorber oder direkt. Sehr effektiv. Ja, Absorber ist nicht schlecht. Vor allem, wenn du eben weißt, dass po gegen Pokémons kämpfst, die eigentlich schwach sind, kannst du dir gerade Leben wieder auffüllen, ohne dass du zum Pokémon Center musst gehen. Das finde ich noch geil. So, ja, mich nimmt es jetzt Wunder. Wenn wir nicht lieber. Wie viel hat jetzt? 6, Ah, okay, warte, warte mal. Mal. Wird dass der zum Glutexo wird. Glutexo ist auch geil. Ich muss sagen, zwischen Glumanda und Glurak ist auch Glutexo, finde ich, Hammer. Nochmal Glut machen. Picta ist, glaube ich, Boden-Pokémon. Oder? Und sogar Volltreffer, gibt's das? Ja, der Janik. Ja. Hey, da hat's ganz viele Pokémon-Trainer, nicht nur. Nicht so zufrieden gerade. Nein! Er denkt, noch ein. Ah, du Scheiß. Tauboga. Ja, komm, Paras. Ich würd. Was? Ey, der ist Level 21, Mann. Ist doch krank. Komm, Bisaknosp. Scheiß Tauboga. Ist Flug gegen Pflanzen gut, oder was? Das gibt's doch nicht. Wenn er jetzt stirbt. Ah, schon wurde viel weggezogen, aber nicht nochmal. Ah Mann, Glumanda und so hat jetzt sicher auch viele Erfahrungspunkte bekommen. Nein. Jetzt müssen wir sie wieder wiederbeleben. Cut. So, alle Pokémons wieder heil. Wisst ihr, was ich gerade gemerkt habe? Ich glaube, das ist ein Bug. Glumanda ist mir am Folgen gewesen, obwohl er im Kampf besiegt worden ist. Nein! Jetzt müssen wir sie wieder wiederbeleben. Das war so ein bisschen komisch gewesen. Ich weiß nicht, ob es toll ist. Knirps, Emil. Oh, Emir. Setz Retani. Okay, Ah, gegen Gift. Was könnte gegen Gift sein? Blut. Ah doch. Yes. Die Verbrennung. Gut, Glumanda. Jetzt verbrennen wir ihn noch mehr. Ja, wir haben es verstanden, Mann. Noch Kopfnuss. Tarnstein ist scheiße. Das habe ich bei Onix gesehen und die Attacke hat mir nicht so gefallen. Oh ey, wie viele Leute hat's da, Mann? Was geht? Aha, Pokémaniac. Ja, aber dann geht das viel zu lang, ich sag's dir. Lieber Tauboga benutzen. Au. Jetzt wäre eben Blatt-Pokémon wirklich gut. Bisaknosp, kommst mal. Obwohl jetzt Paras. Paras wäre es nicht schlecht. Ich brauche etwas mit Blattrasen oder so etwas. Wie hat das geheißen? Blatt. Ist etwas. So Attacke. Wenn man so Blätter schießt. Oh, Macholo. Dem geben wir auch einen schönen Rankenhieb. Das Vödli, oder? Ey, warte mal. Ah, das ist ein Kampf-Pokémon, stimmt. Voll vergessen. Nicht unbedingt Stein. Also, anstatt nur drehen, hätte er schon eine Animation machen, dass es im Fuß bewegt. Ey, sind doch Arschlöcher. Nein, sorry für den Fluch, sorry. Aber Nintendo ist einfach zu faul. Ist einfach zu faul. Fühlt sich einfach faul an. Yes, Glumanda, yes! 15. So wie ich weiß, Glutexo ist bei Level 17. Tauboga, sobald der Tau Boss ist, ich sag's euch, dann geht's ab. Und Tauboss auf Level 50 und so. Die gehen ab. Shigi, Mann! Yes! Ja, mir fehlt nur noch Shigi und dann habe ich den kompletten Starter-Pokémon. Was? Doch nicht One-Hit-Ding. Donner. Was? Ich muss gerade schauen. Ich finde Ding blöd, dass du musst Pokémon auswählen, damit. Ja, habe ich auch. Das ist schon krank. Weißt du, die Tiere gegeneinander kämpfen und die Kinder, weißt du, so, haben Spaß dran, weißt du, also voll. Naja, ich meine, es sind so viele Pokémon-Titel rausgekommen, ich meine. Ich glaube, ist jetzt auch ein bisschen spät, darüber zu reden. Auf jeden Fall. Taubsi. Keine Chance, Taubsi. Wieso versuchst du es überhaupt? Ah, bist du nicht. Gut. Ich glaube, die war die letzte gewesen. Route. Oh. Was ist das? Oh, okay. Oh, ja, der hat ein ganz anderes Modell. Wie hat der geheißen? Scheiß Fisch. Ach, voll vergessen. Karpador, es steht ja drauf. Ja, ich suche mir aber auch einen Karpador. Wie wenn der mal Garados wird. Sag's dir. Krabby? Nein. Nicht bekannt. Was? Volltreffer, aber ganz wenig Wechsel. Okay. Ich hab schon gedacht, ey. Ich hab schon gedacht. Ah, Pokémon Coach Trainerin, hä? Oh Mann, der hat verdammt wenig Leben, Mann. Ja, komm. Bis drauf. Oh, wo sind wir da? Ah, Nidorino. Ach komm jetzt. Was? Was? So ein Scheiß. Das ist so blöd. Zelle, Pokémon und zack, bist du schon in einem Pokémon drin, oder was ist das? Ah. Pokémaniac, hä? Oh, geil. Stimmt, ich habe das irgendwo gesehen. Bei einem Spieler. Was? Ich verstehe gar nicht, was bringt das? Weißt du was? Mich nimmt's Wunder, was sind die Infos? Ja, aber bringt das etwas? Ach komm, komm, scheiß drauf. Bis jetzt habe ich keinen Nutzen von dem scheiß Streichel gesehen. Also, dass du Daten gerade erwähnt hast, also fühlst dich allein? Nehme ich mal an. Oh, sag nicht der gleiche Level. Oh, schon wollen sagen, schon wollen sagen. Was? Übertriebs. Wir haben doch nicht können richtige Animationen reinbringen. Also bitte, was ist das jetzt? Dass der Mann schon packt und abrührt. Keine Ahnung selbst. Yes, Kleinstein. Ja, du brauchst noch 10 Level. Okay, das hat ein bisschen komisch ausgesehen. Geowurf. Geowurf ist gut. Und gerade am Kleinstein geht. Geowurf, Geowurf. Ah, sogar Glumanda kann es erlernen. Super, perfekt, perfekt. Jetzt schauen wir grad. Sandwirbel. Wenn wir wirklich zuerst links gehen, warte, gehen wir mal rechts schauen, was es alles drin hat. Ah, okay, ein Pokéball. Lockparfüm. Lockparfüm ist, glaube ich, Lure, glaub, oder? Ist etwas. Auf Englisch habe ich mal gesehen. Ich nehme an, dass das auch das Gleiche ist. Denn du hast Pokémons anlocken, die normalerweise schwerer findest, glaube ich, so etwas. Glumanda ist sicher Himbeere oder so etwas. Him, oder was ist das gewesen? Himbeer oder so. Was? Aha, nur Duft. Verströmt Hitze. Was? Ach, Glumanda. Route 25. So wie es aussieht, haben wir gerissen. Ah, schau mal. Schiggy. Schiggy! Hey! Schiggy, Mann! Oh, jetzt kommen wir ins Haus rein. Oh, ja, das wird interessant jetzt. Sieht aus wie Anton. Nicht Anton sind seine Füße. Wenn wir mit denen reden, mich schießt an. Also gehen wir mal weiter. Was haben wir da? Was haben wir da? Team Rocket. Ja, genau. Und dann kämpfen wir gerade. Team Rocket. Gut, er hat nur ein Pokémon. Oh, Rattikarl, eben, genau. Weiterentwicklung von Rattfratz ist eben viel interessanter als Rattfratz selber. Mal Rückzug hier. Oh. Ey, der hat jetzt brutal viel Schaden gemacht. Aber viele Erfahrungspunkte. Nicht schlecht, nicht schlecht. Oh, was? Schaufler? Ich glaube, da habe ich schon mal gesehen. Ein Vulpix! Meine Pokémon sind geheilt. Ey, den muss ich fangen. Vulpix, komm da, komm da. Yes! Ein zweiter Feuer-Pokémon. Ah, der wird jetzt sicher schwer. Wie viel Mal willst du noch gumpen? Willst du mich verarschen? Hi. Musst du ich habe sicher Mühe, den zu fangen. Ah nein, was? Knapp wärst du, genau wie bei Pikachu, nicht nur. Yes, Mann, wir haben Vulpix. Perfekt. Weiter für Pokémon. Yes, Mann, ey, das gibt's doch nicht, Glumanda. Beim Glutexo, yes! Mir hat immer Glutexo seine dunklere Ding, Farbe von Rot gefallen. Ah, Pummeluff. Scheiß Pummeluff. Die musst du einfach fangen. Hau mal ab! Ja, scheiß auf Combo. Ich hätte 3er Combo gemacht. Gute EP bekommen. Eben. Ein paar Pokémon sich weiterentwickelt. Oder? Yes. Ich werde jetzt Sonderbonbon für Tauboga brauchen. Obwohl, weißt du was, komm. Ich glaube, ich lasse den. Ja, jetzt haben wir ganz viele neue Pokémons bekommen. Wir haben viele Pokémons entwickelt. Und sind auf einem guten Weg im Moment. Wir sind wirklich auf einem guten Weg, auch von Levelweise, oder? Unsere Pokémon sind gute Level. Nicht vergessen, die Kombos geben euch wirklich viel EP. Je mehr vom gleichen Pokémon ihr fangt, desto mehr EP sozusagen. Und, ja, danke fürs Zuschauen und ich sehe euch beim nächsten Mal.